Schon wieder? Ja, Ich das will ist doch nur mal 12. Kata üben. Ah nein, es ist Kata Jungle. What the Schau, fuck? Was? Ich hab Ah, ich hab Vayne, Syndra, ich hab Syndra. Vayne gegen Vayne. Kata Jungle? Ja, sie sind auch ein violettes Team. Ja, Ja, hat trotzdem so Soraka. Eben, sorry, gell, wenn ich wieder fehle. Das zweite Mal gegen Menschen Kata. Ja, Also, Dito. Vorher ist das ziemlich scheiße gewesen, weil ich gegen Kata gespielt habe. Wie sieht es bei euch prozentual aus? Ist mein neuer 100, 100. Du bist Ich auch bei muss schauen, ob 100. Kata gut ist im Jungle. Wenn Also, Kata, wenn Kata Genau, geil es ist im ist Jungle, 13. dann muss ich es auch spielen. Bei mir ladet es einmal noch, jawohl, da ladet es auch immer noch. Der Nasus ladet es nicht, der ist bei 13 hängen geblieben. Ich Ja. Auch. Ja, bei mir auch. Ja, es geht mir nur darum, dass ich nicht wieder abkacken und ihr sind da schon, oh ja, gehen wir invaden, gehen wir invaden. Und ich schaue den Ladebildschirm an und frage mich, du sind ihr im Spiel? Das ist so gewesen. Wenn wir gehen invaden. Was, sind ihr schon im Spiel? Ja. 30 Sekunden, dann kommen wir was alle. Was? Und ich schaue einfach den Ladebildschirm an, wo nichts passiert. Ja, Nasus. Zombie 2001. Ja, das ist ein Nasus. Gold sind die Meinst du? anderen. Mensch, hat der Zombie-Lan. Oh, jetzt aber, schau. Er ist ausgesteckt. Jetzt Lan ausgesteckt. Jetzt hat er das Hirn geschmückt. Hey, Er Kata ist Jungle nimmt er mich ist anders schnell. Wunder. Er ist schnell eingenickt. Kata Jungle ist eigentlich gar nicht so eine blöde Idee. Ja. Mit Nein, ihrem, es ist U, mit ihrem AE, wo sie macht, ist eigentlich gar nicht so dämlich. Nein, und sie ist ein Assassin, sie kommt schnell rein und ist schnell wieder weg. Wenn sie einen Kill bekommt. Kata bekommt immer einen Kill, wenn sie nicht jumpt. Ja. Ausser du Sonjas. Ausser du machst wie ich. Kommst weg. Ausser du bist Nein, ich kann sie einfach noch nicht. Lisa Aber so Wohlgemuth. so What the schön, fuck? wir sind alle so rahmel. Die Gegner sind alle so rahmenlos. Das ist immer so. Du siehst den Rahmen vom Gegner nicht. Ah, Aber wir müssen auch irgendetwas um den Gold drin haben, damit wir Der andere Gold bekommen. Blowjob 99 LOL. Ja. Koppelrofter. Ja. Ah, das ist geil. Ah. Ja, fängt's an. Frage ich mich auch. Soll ich, also komm, ich Jetzt- probiere es Ja, jetzt ich bin mal. drin. Wo habe Muss ich das? gegen Vayne spielen. Auf Ärger aus, Ich probiere es jetzt mal, Leute. Silber getaucht. Eigentlich fange ich ja mit ihm mit dem Red an, aber ich fange jetzt gleich mit dem Blue an. Wir sind Im wir neuen sind Jungle fängst du meistens mit dem Red an. Hä? Also so oder so. Im neuen Eben. Jungle fängst du meistens so oder so oben an bei der, wie Jein. da aber auch immer heisst. Nein, ja, nein. Es kommt darauf an. Gewisse Champions kannst du nicht open spielen, weil nachher haben sie zu wenig Mana. Spiel mal Maokai zuerst mit dem Red. Spiele Habe ich nie gemacht. fair. Hat funktioniert. Da kommst du nicht weit. Ja, ich das bin ist- nachher nach dem Red zurückgegangen. Ah, Ja, fuck. eben. Das ist das Problem. Und dann holt der andere dein Blue. Wieso? Was hast du vergessen? Das Trinket, denk ich. Ah. Goddammit! Jedes Mal, wenn ich etwas anderes kaufe. Da wäre halt gut ein Ward oder da. Jetzt eher dort, aber. Ja, aber noch warten, bis was alle kommen, sonst ist er. Ja. Sie haben nicht wirklich Stunts, oder? Nein, Syndra halt. Ja, und Soraka und Vayne. Aber unauffindbar Oder für obst Feind. Ich kann gewarten. Nein, ich Ich kann. warte. Okay. Was machst du? Nein, du! LOL. Also, Giele. Ja. Oh, ich habe den falschen Skill genommen. Praktisch. Nein. Ja, Ja, du jetzt- bist eh gerade Level 2. Ja, beim ersten ist es noch nicht so schlimm. Der andere wäre eh mein zweiter gewesen, aber trotzdem. Einfach so, oh, no. Ich liebe es. Syndra ist noch weg. Wahrscheinlich fährt der Thank andere you, dort guys. oben an. Soraka ist und auch immer noch weg. Vayne ist aber rum. Nur Narren zögern. Ah, da ist ein Syndra. Nein, sind wir. Ah, Ist mir ein Vergnügen. Ja, das war Smiling gewesen. Kein Zurück. Bisschen weg von der Experience Range halten. Da innen Eben, steht jemand. das Problem ist halt auch, wenn du zum Beispiel den Blue oder Red machst und dann retour gehst, ist die Chance hure gross, dass der andere dir einen klaut, oder? Ja, sag jetzt- Soraka ist da innen. AFK. Ja. Mit dem Pantheon würde ich es nicht machen, mit dem, ja, Rengar, K6, was auch immer, würde ich übergehen, den Dings stealen, oder? Jetzt zum Beispiel, sie haben meine schon geholt. Sie haben meinen Red geholt. Also sie Dann sind schnell gut Air beide. Red anschauen, ob er rum ist. Nur Narrenzögern. Ah, mir nicht. Bringt's nicht. Ja. Ah, wieso flash ich noch? Leute, ich kann Kata einfach noch nicht. Ich sag's euch. Ich sag's Ah, Braucht ein bisschen Übung. euch. Extrem, finde ich. Scheiße. Das ist jetzt gar nicht gebraucht. Zu wenig Kohle. Zu wenig Kohle. Zum Glück ist nur einer, der mich kann haten. Das sagst du. Ah, Gell. Sindra ist nicht da. Aha, Mensch. Weißt gar nicht, wie Arschloch wir können sein. Brauchst du noch geworden. Faszinierend. Ja, mach doch. Ah, sie tut weh! Was macht denn Sinn das normalerweise? Sie stunt. Das auch. Ja, komm. Vor allem sieht man ihre Kugeln fast nicht. Na ja, die sind mühsam, das geht. Ich habe mich Ernsthaft jetzt? Ja, schau mal die Kugeln an. Man sieht sie fast nicht mit der UCK. Das ist ja hure Asi. Also ganz ehrlich. Ich komme grad mal rauf zu dir in die Mitte, gell? Ah, gerade Spaß mit dem Schild. Dude. aber unauffindbar. Komm einfach rein. Aha, bei mir. Rauf. Sag doch in die Mitte! In die Mitte, hab ich ja gesagt. Nein, du kommst rauf! Und Ey, ich ich hab bin doch. gesagt, rauf in die Mitte. Ah. Tommy, mach mich das, ich hab gesagt. Ist gut. Nicht jetzt einander In die Mitte. Man hat jetzt sie ohne Problem gehabt. Hast du gesehen, wie I gut sie know, I einfach know, I know. Nie fair. Sorry, ich hab's völlig verpeilt. Ich hab gedacht, wieso redest du mit dem Nasus, Alter? Also ich komme Bot. Nein, bringt's nicht. Nicht viel. Soraka ist AFK und die ist die ganze Zeit rumturnt. Ist gleich. Ich komme. Ah! Ah, da. Geh drauf, geh drauf. Schön. Toplane fehlt dann. Irgendwie. Aus irgendeinem Grund. I don't know. Meine Sindra ist auch gerade weg. Warum? Weil ich es kann. Da ist sie wieder. Ich kann gleich mal zurück. Ja, ich fahre da noch so weit, wie es geht. Kein Aber- Zurück. Ja, Soraka ist da. Ist sie rum? Also sie ist schon lange auf der Minimap auftaucht. Ja, Ich bin aber Ja, ich ja. glaub, das ist AFK. Nur Narrenzögern. Also ich komme dann nachher mal in die Mitte, weil die anderen haben wir nämlich ohne Probleme sind. Ja, Ah, die ist ja. schon 6. Die ist jetzt die 6 geworden. Oh, Die ist voll grad 4 gewesen. Oh, ich sterb. Rage! Fucking Kha'Zix. Ich kaufe gerade Magie-Resi her. Ja, gang einfach drauf. Was hast du am Anfang gekauft? Das Büchlein, weißt du, ich habe. Nein, hast du doch am Anfang nicht mehr das Schild, bis du ein bisschen kannst. Ja, das hab ich mehr hab nicht Sinn. gewusst, wie stark sie ist. Ja, es ist zwei Levels höher, gell? Ja, ich Okay. weiss. Ich muss sie gleich ein bisschen wegtreiben vom Tor. Hell? Der ist jetzt durch. Kein Zurück. Ja. Ja. Noch kein Heal für mich, scheiß drauf. Oh, das ist ein Kata mit. Jetzt tanzt. Nein, es tanzt nicht. Weil ich es kann. Wo ist er, der K6? Kata läuft gerade gegen runter. K6 ist da. Nein. Wer ist denn da? Dann geh ich schnell warten. Aber unauffindbar für Feinde. Fatze. Da ist etwas Fatze. Ja, hast gerade gesehen. Ah, Auf den ja, du, ich kann dir jetzt nicht schlecht helfen im Fall. Da ist jemand, da ist jemand. Probier's einfach. Komm, Ja, ich Kata kann kommt dort allerhöchstens- oben runter, Kata kommt oben runter zu euch. Ja. Auf Ärger aus. Nein, ist nicht da oben. 1042, ja. Dort ist Fuck sie. you, man. Dankeschön. Ich komme nachher gerade mit, aber gell. Gern, ja. Ich aber zuerst noch Kata etwas ist wahrscheinlich farmen. immer noch bei euch unten. Dort ist sie, ja. Ich liebe es. Ja, weg. Schön. Weg da, weg da. Brauch dich doch nicht. Nein, nicht geputscht. Wo ist sie her? Keine Ahnung. Ich gang top, ich gang top. Nein, sie ist da, sie ist da, sie ist da. Ist sie da? Ja. Sobald Nein, Kata ich muss rauf, ich muss rauf. Ist gut. Weil Es ist einfach schon ein 2-0 Sindra. Kata ist immer noch Bot. Ich weiss, vermutlich geht es jetzt gut. Da ist gewartet, aber das macht ja nicht viel. Ein Gegner wurde getötet. Sie geht gegen oben weg. Was dir nie Ich kann meine Ult. Was hat sie für ein Level Kata? 5. 5. Vermutlich hat es 6, wenn sie das nächste Mal kommt. Also müssen wir aufpassen. Auffindbar für Feinde. Tommy, du bist schon ein bisschen safe, gell? Ich bin wieder hinten gewesen. Ja, ich probiere es. Nur Such sie einfach poken. Narrenzögern. Ja, versuch ein bisschen zu poken. Ich komme gerade, ich scheiße jetzt auf meine. Oh. Ich habe mich geschlagen. Du hast deine Ulti, gell? Ja, ich Komm habe meine rauf. Ulti. Ich bin da. Gut. Ja, Mann. Also, Oh, nein! Ult von der Ratte. okay, ich habe 200 Gold bekommen. 200 für einen Assist? Yep. Ist das normal? Ich habe wahrscheinlich mehr Damage Der gemacht. Shield war unnötig gewesen. Ah ja gut, ja, deine Ulti natürlich. Ich gehe gerade Toplane. Kein Zurück. Moment. Ist jetzt vielleicht riskant, aber ich muss jetzt noch bleiben. Wartet. Mit dem Trinket. Spiele nie fair. Ah, Wo ist er? Ah, sorry. habt ihr ihn? Soll ich noch kommen? Gut. Dann bekommst du einen Kill. Hast du ihn noch? Sonst mach ich ihn. Ah gut. Ich nehme da die Viecher, gell? Nimm den Red. Nimm den Red vor. Nein. Das ist zu unsicher. Schaffst du es da allein? Ich würde zuerst mal zurückgehen. Ey, das Fuckviech! Ich sollte nämlich nachher auch, jetzt kann ich den bisschen schwer kaufen. Mal schauen, ob es mich. Kannst du mit Tower gerade schützen, per Zufall, Schoki? Ja, Nein. ich stoppen. Per Zufall geht nicht im Fall. Kata ist top. Per Zufall wirklich nicht. Ja, ist schon gut. Die mag jetzt weiss Gott nicht. Fuck, ich hätte mir eigentlich etwas anderes. Also, Wieso gehst du denn? Ja, irgendetwas habe ich ja müssen machen, damit sie wenigstens ein bisschen abhaut. Nein, ich hätte den Tower geopfert. Bleib nah bei, Ja. aber unauffindbar für Oh. Du weißt schon, die Katze Da, Kata. Ja, es ist schon lange Oh, da. schön, Tommy. Aber ja. Ich komme sonst mal mit. Schaffst du es, Bot? Warte, ich hätte schon noch die Ulti. Ja. Jumpst noch ein bisschen die Mitte, hinten bei ihrem Tower her. Ich kann nicht warten. Ich weiss jetzt nicht, was sie sind, Alter, gell? Ich sollte nochmal zurück. Ich wollte nur das teilen. Nimm du sonst ein paar Farm. Also gut. Nein, ich muss gerade da meine Dings im Jungle machen. Ohne Gnade. Ich gehe gerade mal heim. Oh, K6. Pass auf, Alter. Ah, Kommen wir Dude, von hinten. Der geht immer weiter. Ja, er soll aufhören. Ja, die Syndra ist hinter ihm her. Ich soll reinflashen. Ja, jetzt musst du um Hilfe bitten, du Mongo. Ich warte da rein. Ja, die kommt wahrscheinlich nicht vorbei. Nein, die Die kommt nicht. stirbt einfach nicht. Oh, Ja, sie sind alle verrückt bekommen. So ziemlich jeder ist nicht überschauen, also Bot hat einfach überhaupt nicht. Nice. Ja, ich kann auch nichts. Ja, nicht. What a flash. Doppeltötung. Ich habe noch das Blut drauf mir. Ich hab's überlebt. Oh, der greift mir. Nein. Nice. Sehr nice. Ich kann auch weiter vorwärts laufen, wir sind da rein. Schon. Also da oben Ja, sind jetzt gerade Ich hoffe, sie bleiben. Vernichter. Jetzt wäre ich nämlich wesentlich stärker als sie. Wie sieht überhaupt Botlane aus? Ah, fuck. Auch nicht schlecht. Ja. Ja, es Wieso geht level ich immer meinen 1-2-0. Dolch? Ja, ich komm mal Aber ich runter. habe eine gute Farm von dem her. Ja, ich bin jetzt über die Ah ja, ganze gut, Zeit das ist schon übertrieben, Top. hä? Ich komme auch mal Bot. Nein, Drake, Da ist please. Syndra. Drake, please. Ja, bei uns Drake, ist please. SS. Also, dann Drake, los. Weil Kata ist auch gerade wieder auf dem Nein, Weg jetzt irgendwo sind sie hin. wieder da. Ah shit, ich hab Egal. völlig verpennt. Ja, egal, Ich lohnt sich. Zwei. Hä? Ja, Stufe 3. Wer tankt? Ah, Syndra kommt, Pass Syndra auf, kommt. pass auf, pass auf. Ah, wieso? Wieso Ah, jetzt? dann- Bringt's nicht, Domi. Kata ist hure low. Kata ist hure low, aber wir könnten Drake machen. Nice. Lass das Blutvergießen beginnen. Nein, Mann. Domi, Lan. Kata wird immer noch dort sein. Ich weiß, ich weiß. Ja, Ja, aber sie nur das ein bisschen. Schau jetzt, jetzt portet sich einer. Jetzt haben wir einen Port geholt, das ist auch nicht schlecht. Ja, das ist auch nicht schlecht. Das ist auch Wow, nicht die schlecht. hat sich gerade mal gelingen, das gestürzten König schnell fertig gekauft. Nice. Achtung, Domi, Achtung. Ja, ist gut, ich hau ab. Warum? Weil ich es kann. Aber es hat genau nichts gebracht. Schau an, wie es jetzt blöd rumwuselt. Ich muss das automatische Auto-Attack wirklich mal ausstellen. Spiele nie Da Es ist ist zwar Kata. noch gut, dann weisst du, ob der Busch gewartet ist. Kannst du mal den Busch unter mir schauen, Schocki? Wie viel Energie hast du? Der Ist da. okay. Ja. auf Ärger aus. Ist immer noch. Ich will wieder auf den Ward rein und geh retten, gell. Ja, ist gut, merci. Sollte man schon wieder etwas kaufen. Oh, wieder zugehst! Also bitte. Da ist gewartet. Sindra ist wahrscheinlich auf dem Aufweg. Also ich weiß nicht, wo sie ist. Spiele nie fair. Ich komme gerade Botlane, gell? Versuch mit der Ulti klein zu jumpen. Ja, es sind das Dritte. Kannst Wir gar ja nicht im Busch stehen, bis ich das Q Das dritte ist Sindra bei euch. Nein, Die Kata. Immer noch? ja. Wahrscheinlich schon, ja. Also ich komme auch mal runter. Ich habe meine Ult. Ah, schade, es ist spät. Du hast aber wenig Energie. Okay, jetzt geht's. Kein Zurück. Warte, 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 warte. Du bist ein bisschen sehr nah. Aber es ist ein Mund. Los, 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 los! Nein, die Fotze! Tankt jemand von euch? Nein, ich kann nicht die ganze Zeit. Ah, ist gut. Das ist mir doch ein bisschen zu früh. Grad, das Ding bräuchte ich. Ich geh weg, ich geh weg, Ja. Jungs, ich geh weg. Kannst du unulten? Wow, Ja, er hat sie versuch's. noch. Nice. Ich bin zurück. Soll ich es noch probieren? Nein. Wär gewastet. Holen wir da den Farm. Nein. Aha, den holst du dir. Okay, dann mach ich da her. Lieber, ja. Ach, oder in the Jungle. The jungle, the mighty jungle. Pantheon sleeps tonight. Also Kata hat keine Ult. Gut. Schafft ihr es dort? Soll ich nochmal kommen? Ja, wir schaffen es. Ich hol's. Ah, Nein, ich habe Mana dafür. Ich bin weg. Komm, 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 ja, komm hoch, komm hoch, komm hoch. Unaufhaltbar für Feinde. Nice, lass ich mir. Nein, ich will sie. Nein. Es hat hübsch gestöhnt. Doppel! Du hast, glaub ich, genug Kills, oder? Zwei, Alter, ich bin eine Nein, schlechte okay. Kata. Okay, nein, ist gut. Ich gemeint, du hast etwa vier oder so. Nein. Nein, er hat jetzt 2, 2, 2. Und ich habe 2, 3, 0. Nein, ist er nicht. Noch nicht mal 100. Ich habe mich entschieden. Danke. Der hure Ding soll lieber ein bisschen farmen, anstatt go kämpfen. Nasus. Was sagst du eigentlich? 207, ja. Ist recht schlecht für 20 Minuten, aber Er hat genug Kills. Nasus, ich warne dich, wenn du jetzt so verreckst, ich habe jetzt dreimal gepinkt. Lass, ich fahre Ich kann noch. helfen. Ja, gang dort helfen. Drake wäre in 2 Minuten. Weil ich habe jetzt echt zu wenig leben, um noch wirklich nochmal reinfetzen. Zu wenig Mumm mit den Knochen. Ja. Schaffst du es? Shit. Nicht wirklich, hä? Nein, er kommt mir nicht helfen. Warum? Weil ich es kann. Sind sie immer noch? Ah, dort ist ein Indra. Fuck you! Nein! Dude! Aber ich habe noch geholt. Wenigstens das. Verbündeter wurde getötet. Trotzdem dafür. Ich liebe es. Soll ich mir Blut zu holen? Ich kann Bot. Probier das noch. Ich muss unbedingt weiter jungeln. Ich nehme ihn sonst, gell? Ich komme auch kaputt, aber gell. Ich habe in 5 Sekunden wieder meine Ulti. Ich jump einfach hinten dran her. Vielleicht checken sie es ja nicht, dass das. Spiele nie fair. Sie sind ja nicht gefeedet, oder? Nein, ja, muss gross. Also aber gut, dann Swain nehmen halt, er ist Blade of the Rune King. wir grad Dings, wie heisst es? Swain. Wayne. Ich komme durch den Fluss, zum den Weg abschneiden. Ja, sie ist ist geflasht. Das ist nice. 3. Ja, die haben wir. Nein, Domi! Really? Oh doch. Nein, das hättest du schlechter müssen machen. Wegen? Nimm dir nö, Blue meine ich. Morgana. Morgana. Ja, Morgana, nimm du. Domi, da hättest du lieber kann die nicht. anderen angejumpt, weil ich bin gestorben. Also, Ich kann nicht so einen Damage. Ich habe halt nur die können anjumpen, die gerade in der Reichweite war. Oh man. Ärger aus. Oh man. Dude. Man! Dude! Man! Dude! Was ist mit dir? Ich kann nicht mit dir. Sie ist da irgendein Ulti am Aufbauen. Bitch. Ah ja, voll, ich habe ja schon Dings. Voll geil. Ich komme, Domi! Nice. Komme! Mach sie fertig! Ey, Schlampe. Oh! Ja, macht sie. Oh! Gehen wir mit dir. Macht der K6, macht der K6. Ihr sind zwei volle. Ja, jetzt kommt Kata. Ja, okay, sorry. Da, Kata, verpiss. Nice! Ich bin noch ein bisschen durch, ich bin da. Bleibt noch ein bisschen, bleibt noch ein bisschen. Nein, ich yeah. nicht allzu lang. Ja, mal, wenn ihr zu dritten sind, geht das so schnell. Schau das mal an. Wupp, Wo ist der Wichser? wupp, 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 wupp. Hast du sie noch? Hast du noch? Yes! Nice. Spiele nie Sie macht Dragon, Da kommt Zora. Was? würde ich sagen. Ja, Oder- dann los. Nein. Machen wir gerade Drake, bitte. Ah, nein. Sie sind weg. Nein, ich habe zwei Paar Schuhe Ja, gekauft. komm, wir auch gerade runter. Sind nur gewartet. Sindra ist da gewesen. Ja, weg, weg, weg. Soraka. Soraka ist auch noch. Aha. Sindra ist auch da. Gute Typ. Kommst du noch davon? Ich komme davon. Ja, das Messer ist gut. Domi, ja. Gehen weg. Ja, ich bin weg, ich bin weg. Vierte sind. Komme. Ja, es sind das Vierte, wir müssen auch vier sein. Ich gehe zurück. Ah, sie macht Dragon. Ich bleib trotzdem noch da. Das ist uncool. Wir müssen das verhindern. Hey! Achtung, Achtung, Achtung. Ich hätte nicht gedacht, Mike, sie fangen Wieso gehst du rein, Alter? Ich hab gemeint, sie fangen den Dragon an. Ja, da hätte man es doch können runterlaufen lassen. Den Dragon auf den Jump gemacht, den Dragon sich hätte ihn ja. Tommy. Hä? Der Jürg ist reingerannt, ich wollte helfen. Es sind alle noch schlussendlich reingerannt. Ja. Ich hab gedacht, sie möchten den Dragon, darum habe ich rein. Kata ist am Bart vorbeigesäckelt, was sie gesetzt haben. Da habe ich gedacht, ja gut, hinten an. Nein, ich wollte doch nur schauen, dass ich auch etwas sehe. Egal. Pretty bad ist das gewesen. Ein Gegner wurde getötet. Nice. Wenigstens das. Drake hat es aber nicht gemacht. Haben sie nicht gemacht. Sind die doof? Die wollen pushen und jetzt geht's zu Drake machen. Ja, ist gut. Eigentlich ist es nicht so ein schlechter Flash gewesen, ganz ehrlich. Ja, sicher. Das ist effektiv so. Aber hat lustig ausgesehen, ja. Das hat einfach gut ausgesehen. Ich gehe schnell Und jetzt schauen. bitte zum Draco schauen, ja. Hast du das Ward-Findungstotem? Ja, Dings? habe ich. Unauffindbar für Feinde. Ja, sie haben ihn gemacht, ihr Bestes. Schocki, Sindra? Jo, komm. Komm aber über die Mitte. Nein! Thank you. Voll easy. Ich gehe schnell einen Pink holen. Komm, Geld! Nein! Auf Ärger Wow. Er tut mich zu folgen. Wow! 400 Gold im Fall. Verdammt. Entschieden. Nur Kata. Andere Kata ist auch da. Kata. Ja, komm, lauf rundum. Ich komme auch runter. Nur Narren Da, Ward haben sie. Ah, sie hat zur angekommen. Bot SS. Ich komme schon schämen, ich könnte rein. Los, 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 zwei sind da. Ich habe Ulti. Spiele nie Nice. So. Mein Ulti Bot, hat Bot, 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 Botlane, Bot. Botlane. Botlane. Botlane, dringend. Los. Nice. Sehr schön. Da geht Jetzt unten unten durch. durch, ja. Hätte auch unten durch sollen. Haha, dort er integrated. Sauber. Hey. Der läuft, der läuft. Beautiful. Ja, Mitte Mitte pushen. pushen. Ja, ich gehe schnell warden, er Jungle. So, also wir langsam von der Kills her. Ich muss jetzt wirklich einfach nur so. Ich gehe jetzt einfach. Full Tank ist da ist scheiße. Er hat einfach den Tower zerstört zwischendurch und ist dann gestorben dafür. Aha, da ist dann Kata. Ja, soll sie. Komm, Tower. Dann müsste ich. Ah nein, das Ding ist da. Da ist da. Nicht zu angry, hä? Nein. Ich gehe wieder retour, ich sollte mal posten. Ja, 2000. Botlane hat eh eine riesen Farm, die rumläuft. Ja. Hat sie nicht gewardet. Holen wir da deine Viechli. Der Blue wäre rum. Komm, der Blue um. Nein. Lasst uns tanzen. Kha'Zix ist da. Ja. Ich will eigentlich warten zum da sweepen. Oh, es sind alle in der Mitte. Ja, ich komme. Auf den Punkt. Alle weg. Aha, Zindra macht da unten. Wenn wir da. Ja, Achtung, sind Hätten wahrscheinlich sollen alle machen. dort. Ja, das dritte Mal dort. Ich schmeiß einfach mal meinen Speer rein. Nein, lassen wir's. Ich wäre hinter euch. Ja. Sie wollen nicht, dass wir zu nahe kommen. Ja, dort ist jemand. Und ich bin tot. Wow, yes! Komm da hinten, da hinten. 2 für 2, 2 für 2, 2 für 2. Ah, du bist Flash weg, es sind alle tot. Schön gewesen. Weg, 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 weg. Und schnell. Du. Sehr schön. Achtung, unten läuft noch jemand rum. Mach Damage, aber nicht zu weit. Mach Damage, aber nicht zu weit. Nein, ich bin nicht tot, aber ich habe noch huere Damage gemacht. Also. Sind gefallen. Ah! Nice. Schön gewesen, Jürg. Very nice. Ich glaube, er hat es geschaut, dass du ihm so weit nachsäckelst, hä? Ja, ich weiss auch nicht, was du überlegt hast. Er hat vermutlich den Flash nicht mal erwartet. Könnte man leider Blue schauen, ob er rum ist. Mach ich schon Der gerade. Red sollte rum sein. Ich habe kein Ding nicht erst gesehen. Wir haben zwei gute Pinks in ihrem Wald. Die müssen wir irgendwie absprechen und aufrechterhalten. Ja, Der der läuft aber kennt es, aber der läuft schon fast das ganze Spiel. Das ist mein Ja, erster Blue ist Ward, rum. den ich gekauft habe. Da, der da begreift, kommt dann wieder. Nice Catch. Achtung. Ich komme auch, ich komme auch. Fuck you, bitch. Er Blue, er Blue, er Blue, er Blue. Gott, verdammt. Ah, Syndra ist weg, ich habe ein bisschen Angst. Ja, ich bin da. Ja, da ist ein Ward, da ist ein Ward. Achtung, ich werde gestunt. Syndra Nein, ist ist gut. gewesen. Warte da, warte da. Oh, ich bin tot. Kommst du davon? Nein. Ja, okay. Ich kann mal den Baron gewarden. 9, 6, Dwayne 8. Unsere Vayne 8, Nasus 9, ich auch 8. Also wir haben 2, 3, 13. Ja. 30 zu 24, wir sind immer noch ein bisschen besser dran. Ah, kommst du davon? Ja, also, er kommt Ich habe davon. 400 Lauftempo, ich sollte davon kommen. Und sonst hast du ja immer noch das Q. Ja, jetzt kann ich auf die Rolle anziehen, genau. Das könnte sein. Das ist weg. Also- Ah, hol dir den Mitte-Farm, Mitte-Farm, ich schaff's nicht. Ja, ich komme ja. Ich kann nur schauen, dass Jürg Ja, also ist auch, gut, ist gut. auch überhaupt schafft. Drake müssen wir machen, jetzt machen sie ihn wahrscheinlich, aber gehen wir mal schauen, ob wir noch etwas Hast du Nasus ausrichten TP? Nein, du hast es geschrieben. Ja. Sie haben es gemacht. Ah, fuck. Jesus, ey, da bin Ah, wieso? Ich habe falschen Knopf gedrückt, Alter. ich. Nein, schnell bist du tot. Du auf dich einbretschen. Komm mit. Schön, Domi. Sehr schön. Ja, Genau vielleicht, drauf. vielleicht schaffe ich es gleich nicht, wollte ich sagen. Wie viele Heals haben die? Zwei. Ja, okay, einen hast du noch gehabt. Das war ein Shutdown gewesen. Und Soraka hat man auch fast gehabt. Ah, der Soraka Heal, natürlich, ich Idiot. Der Nasus ist einfach nur am Abfarmen. Ja, es ist schon nicht schlecht, weil Ja und nein. Nein, Ja, nein. es ist. Aber wenn er alleine pusht, Ja, vier gut. pusht, das kann nicht sein, weißt du? Aua. Ah, das kommt aber auch nicht sehr gut, oder? Kata habe ich mal, das kommt gut, Kata habe ich ausgeschaltet. Nein, für den. Scheisse, dann kommt das gut. Ja, mal, er pusht jetzt Bot, das ist schon nicht schlecht. Drei sind tot. Eine kommt zwar jetzt gerade wieder, aber Los, dann, dann! Ich flash rein. Ja. Nice. Hannen. Und wir haben den Inhibitor. Mal schauen, ob er nachher. Ja, gar nichts. Es hat nicht viel gebracht, ganz ehrlich. Wieso? Der Inhibitor ist frei. Bei uns Ja. sind drei tot, bei uns sind zwei tot. Ja gut, bei uns kommt einer schneller wieder, bei uns sind zwei wieder drinnen nachher. Aber gleich, Jetzt es weiß ich ist- nicht, wo man ist. Geh mal, ja, genau. es wäre gescheiter gewesen, wenn er gekommen wäre. Auf Ich glaube auch. Ich habe mich entschieden. Können wir weiterkommen? Aha, du bist da. Nein, sie kommen jetzt links aus dem Büsch. Kommen auch jetzt. Nein, sind vorne. Gehen wir top gehen. Also, ich Los. gehe Botlane. Mit lassen wir sie schnell pushen, bis sie da sind. Ja. Kha'Zix ist Bot. Top. Ich habe noch zwei Wölfli genommen. Kata kommt Bot. Ich hab's witzig gefunden, Kata ist im Ding Zwei gestanden, wo ich, Eine Mitte. wo ich den Ward gesetzt habe. Ja, wir sind schneller. Ah, nein, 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 nein. Auf Meinst Ärger Ja. du? Ja, aber jetzt kommen alle runter. Durch. Nein, komm zurück, komm weg, zurück. Weg, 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 weg. Ich habe Zhonyas, also läuft auf mir Wort. Ich tue Zhonyas Ult. What? Du ultest da hin. Also komm, wir stehen im Busch rein. Nein, ich kann. Kommt so weit. Du Ward Clearer. Ich komme. Wer gehen wir zuerst? Ich ult rein. Nice! K6 ist oben, scheiße auf der K6. Ja, scheiß auf der K6 Inhibitor. Da ist glaube ich irgendwas gerade geflasht oder irgendetwas ist da gewesen. Scheißegal. Ah, da oben sind Ah, zwei. Tobi, kommst du her? Tobi, hinter uns. Ja. Ah, das ist nicht. Da nicht. Nice! Inhibitor. Achtung, Mitte. Ja, ich nehme. Mitte ist Dings noch. Ah, nein, Inhibitor, Inhibitor. Ja, Inhibitor. Gut. 4 Sekunden kommt Soraka wieder, aber Ja, so Ja, Rata das ist. schaffen wir. Kata kommt zu uns. Gang du weg, jetzt. Schluss. Nein, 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 nein. Gut, zum Ich bin der Bait, ich bin der Bait. Wenn ich stirb, scheißegal, wir haben genug gemacht. Schau, wie es mich macht. Oh, ich bin aber schnell. Mach den Inhibitor! Nein! Ich hätte sollen draufhauen. Ja, egal. Ja. Wie gesagt. Bringt's? Das Ja, ist, gegen Dwayne. Ich kann nur. Ah, wir haben den Dinge Mid-Tower. Auch gut, auch gut. Verfolgen sie mich noch? Ja. Ich glaube es. Ah, nein, Ah, nicht. Kata ist in der Mitte. Nasus. Komm. Komm daher. Wayne kommt auch in die Mitte, ja. Also, sie haben schon noch ein gutes Stück. Nein, zurück! Zurück! Ich komme nachher auch gleich. Flash. Was? Bist du stehen geblieben? Ich habe ihre Ulti verbraucht, was willst du? Ich bin da. Aha, du bist noch nicht da. Ah, unser Inhibitor ist halt weg. Okay, mein mehr. Dann. Ich habe 2 Sekunden Flash. So, Flash für deine Ult. Ja, ich stirb wieder, aber ist okay. Wie? Ich hab gar nicht gemacht. Du hast gekillt. Das ist schon gut, das ist schon Ja, gut. ja, Hauptsache ist schon Es geht gut. nur darum, Ich dass bin du- nur selber überrascht gewesen. Halt, ich hätte trotzdem sollen nehmen. Gerne. Okay, nice. Drei sind tot. Nein, ich frage Für mich 30 eher, wie ich Sekunden. sie getötet habe. What? Nein, Ich glaube auch nicht, ey. no risk. Unsere Inhib-Shot, Ja, könnte du. Was sollte ich mir noch kaufen? Wayne, hilf, hilf. Ja, okay, nein, sie portet Was, sich Toplane? jetzt zurück. Ja, sie portet sich schon zurück, ist schon gut. Geh schon. Sie ist schon zurückgeportet, das bringt's Schau nicht. lieber, dass so die Super Minions nicht einfach irgendwo verprasseln. Sonst nachher mal Bot. Dragon ist um. Gehen wir Dragon, gehen wir Dragon. Ja, Drake ist besser. Ist zwar ein blöder Drake, aber wir haben dann einen mehr, das ist schon nicht schlecht. Nein, es sind zwei. Jetzt kommen wir Ja, so das in der kann Mitte, man gell? machen. Lass ihm sonst den Farm und komm mit dem Smite runter. Dann haben wir das zweite. Da ist ein Kata. Komm mal runter. So weit mag ich halt auch nicht. Ja, das ist klar gewesen. Bitte grad da, bitte grad da. Okay, jetzt bringt's nichts mehr. Definitiv Nein, nicht. jetzt bringt's gar nicht. Glaubst du es noch? Nein, ich glaub's nicht. Ich glaub schon. Ich glaub's nicht. What? Nein, du Sick! Wegen dir! Nein, Mal, sie hat den Dolch auf dich gerührt. du wärst vorher schon gestorben. Ja, das stimmt auch wieder. Ja, und sie haben jetzt halt auch Minions, das ist der Scheiß, das ist der Hauptscheiß. Weg, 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 weg. Der Scheiß Soraka hier, ehrlich. Ja gut, jetzt haben sie uns. Ja, ich glaube auch. Ich bin jetzt mal wieder rum. Haben sie den Baron geholt, nicht, oder? Nein, glaube ich nicht. Habe ich etwas Neues gesehen? Wobei, jetzt könnte man eigentlich auch Kasse gehen, je nachdem. Ah nein. Ja doch, Kasse kommt rein. Ja, Doch, ich mache es ab. I try. Jump zuerst von hinten an. Er kann Flash. Komm, gang wieder an. Habe ich das gemacht? Ich Ass, ja. Botlane. Nachher noch. Das ist aber nicht der Last. Eigentlich sind Minis und Nachricht. Das sind Ich versuch's doch! schön. Gang dich go heilen, gang dich go heilen, bevor du noch irgendwie per Unfall stirbst. Botlane. Bin das ich Ja. gsi? Ja. Fuck. Das nennt man Kata. Ja, aber wirklich. Du bist durchgedreht. Ja, aber wie? Pan, pan, pan. Baron? Baron? Oder nein, Bot. Nein, komm, wir machen mit Baron. Ja, Baron. Weil ich es Ich hol Bot. Ich hol Bot. Geh du Baron, du bist ADC. Ich komm auch grad. Ich bin schnell dort. Ich auch. Los. Ah, das langt schon. ADC, gang du Baron, please. Ja, Super Minion habe ich schnell Platz Ja, ist gut. Es sind alle wieder drinnen. Es sind alle wieder drinnen. Sobald jemand kommt, weg damit. Lass mich sonst verrecken. Sie kommen links. Kata kommt. Ich tu sie ein bisschen ab. Gut, dann gehen wir auf den Baron. Hinten. Schön, gehen weg. Weg, weg, weg. Okay, worth. Ich habe sie so low runtergehauen. Ja, was? Ja, Vayne. Und K. Achtung, Achtung, Syndra ist auch noch rum. Es sind alle so. Oh, fuck. Ach, fuck. Ich sehe. Wer hat's gemacht? Vayne. Vayne, logischerweise. Ah. Ja, ich hab's auch gesehen. Schade, aber es war ein geiles Spiel gewesen. Jo.